Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Travel and Terrorist auch mit eurem Manulu. Schön, habt ihr eingeschaltet. Heute mit dabei ist der Saso. Hallo, Saso. Hallo. Der Neymar, Hallo. Der Osti, Vollständig. Der Spanky, Hallo. Der Anschu Hallo! Und der Sujoy. Anschu, du Ziel. Sujoy? Lebt der schon gar nicht mehr? Detective. Mama, ich lebe noch. Okay. Aber Spanky. nein, Spanky, hast du schon den Toppen gesehen? Der Che Guevara? Ich bin unschuldig, weißt du? Den habe ich noch nicht entdeckt letztes Mal. Saso ist wieder. Osti und da ist der Anschu. Der Saso hat gehört. Ist der Saso? Jawohl. Okay. Was ist mit dem Saso? Philly, Nein, der Philly. ist nur bei mir. Aha. Der ist nur bei Ich mir. bin Ja, Was, er Spanky? ist es, er ist es. Nur bin ich nicht. Hat's jagt. Sagt auch der Saso völlig. Viele werden die Map kennen, das ist die Battlefield 3 Map. Hehe. Der Neymar noch bei mir. Gerade die Abkürzungen von früher gehen noch. Ich mache. Ich bin der Traitor Fall, weißt du das? Umdrehen. Spanky bei mir. Ist bei mir. Anulu ist bei mir. Der hat gerade umgekehrt, wenn ich mich gesehen. Der hat das Fass explodiert. Anschu, was bin ich bist du? Der Anulu ist Ich lebe gestorben. noch. Da, so ist Spanky da da. hinten. Ja, ich bin im Traitor-Ding gesehen, in dem Confirm-Ding. So, zuschauen. Ich kann nicht zuschauen, ich bin drinnen. Ja, ist Bin okay. ich völlig innocent confirmed. Ja, das kann man manipulieren. Der Neymar Spanky ist bei da. mir. Der Neymar. Man kann das manipulieren, das habe ich nicht gewusst. Sag mir das nicht, dann mache ich das als Traitor das nächste Mal. Vielleicht oder auch vielleicht nicht. Oh, Spanky So, und Saso. Joy. Ja, ich bin Detektiv. Neymar. Oh. Spanky und Neme. Ja. Was ja? Bist es? Ah, der Spanky. Nein, die sind Ja, einfach Mann. bei mir. Die sind einfach bei mir gesehen. Das habe noch nichts Auffälliges gesehen. Ich habe nicht mal eine Leiche bis jetzt entdeckt. Ich glaube, der Anulu ist Anschu dort ist hinten noch gewesen. Ja, ich bin da Hallo. hinten. Lebst du noch, Anschu? Mhm. Ah, okay, ich habe dich nicht gesehen. Du, Sujoy. Der Alu, der Alu. Oh, Danulu. Danulu ist so ruhig gewesen die ganze Runde. Sujoy, ich würde mich sogar noch testen da hinten. Das ist ein Traitor-Test. Ja, go, go, go. Nein. Der ist ich. Was musst du da drücken? Hier? Nein, du musst nicht drücken. Das geht automatisch. Nein, musst du etwas drücken? Nein, ich kann nicht drücken. Da ist Spanky da. Und Danulu. Da klopft es überall. Oh, irgendwie, etwas ist nicht gut. Das Wir hat er ziehen das, gemacht. wir ziehen das zusammen, Mit Job. Bis so. Lava Ich stirb, bis ich tot, bis ich tot. Tschüss zusammen. Oh, was ist das? Was bist jetzt du gestorben? Da ist das Gift da. Jemand das Gift aktiviert. Bitte. Der Spanky, fuck. Ja. Doch wieder Okay, der ich Saso. und das Future leben noch, gut. Das Ja, heißt, ich bin wir auch noch haben da. jetzt war noch, wir müssen confirmen, wann er lebt, tot ist. Oh, das Giftgas, ah fuck. Da kann man nicht ahnen. Puh. Recht confirmen wird schwierig. Ich probiere mal dort die eine rechts confirmen. Spanky ist innocent gesehen. Oh fuck, das macht Damage immer noch. Gott, wie lange läuft das Gift? Ja. Wer ist jetzt gestorben? Fuck! Ah! Also, der Saso ist nicht gewesen. Ah! Ja! Schön, Anschu. Nice, Anschu. Ich bin Ich bin doch völlig unschuldig. Ich Ich bin hab doch verreckst auf Und dieser der kriegt Gasding. einfach um. Sorry! Schon gut. Ich hab zuerst gedacht, oh ja, ich hab den Traitor confirmed. Also, jo, ich sehe, was der Traitor ist, nicht so, oh, es ist der Detective, noch toll. Ja, ich hab da das riesengroße Fass in die Luft gesprengt, dass das Gift raufkommt. Ah. Aber ich hab doch nicht gewusst, dass gerade noch der Neymar in der Nähe ist. Also, nein, hast du auch gesehen. Ah. Ich hab einen Aargauer umgebracht, der einfach in meinem Team war. Oh, sehr schön. Ich liebe Das die war Waffe. lustig gewesen. Ja, die Waffe ist Bank ist scheisse. da. Ja, was ist da, was ist da, was ist da? Anschu ist da bei mir. Alle da. Ja. Der Osti. Also ist Anschu, da. der Osti bei mir. Wenn ich stirb, ist er von beiden. Ich bin. Unschuldig. Ah, weißt du, Raiden. was Ah, wieder Sasa. Raiden, Weißt du, was laufen ist das alle Anulu? davon von Okay. mir. Wieso bist du es? Ja, ich bin's immer. Nein, jetzt geschossen. Osti, auf was Anschu schießt bei du mir. da? Als Detective. Sauber bin's böses, immer. ja. Anulu ist da. Denke. Wir sind, glaube ich, so ziemlich alle da. Ja, fast. Osti! Ja, ah, Anschu ist da, da. da, Sorry, ja nicht. Sorry, ich bin verschrocken. Ja. Alter, sorry. Future schießt mit der Das, sorry, Mann. Immer der Sasa trifft's. Sorry. Er hat etwas, er hat auf mich. Oh, Ich geh mal weg Er hier. steht auf mich. Ah. Ja, du bist zum Schießen. Zum Schießen. Ja, Zum genau. Schießen. Hä? Ah, Spanky. Ich hab schon Jungs. KS. Ja, Wer geschossen? Ah, weißt du? Ah, da. wer hat du bist da. geschossen? Da so. geschossen. Fast gekillt. Ist der Disco gewesen? Danke, ist Fast es. gekillt. Durchgefährlich. Nein, es, Disco Der tönt hat bei euch da anders. geschossen. Ah, nur ist bei dir geschossen worden. Nein. Der Ja, hat nicht. Stunden geschossen worden. Das geht nicht, okay? Wie dumm Hä? Der denn? Name ist bei mir. Danke, zeig mal, was hast du für eine Waffe? Ich, ist eine Pumpe. Ja. Okay. Ich bin Aber bei ich bin mir. total Ah, da, der Siljoy ist dann noch da oben. Ja. Ich bin Bist da du da hinten geschossen, da in dem Räumchen da hinten? Ich? Weiss es. Weißt du das, weißt du das nicht? Weißt du das Ich? nicht? Der Nulu dort? Nein, ich habe nicht Und der geschossen. Osti. Und, weißt du noch? Ich bist noch dort. Aber ich schwöre, ich habe nicht geschossen. Doch, der Ding hat auch Schrotflinte dran. Ja, Schrotflinte, ja. Okay, dann weiss ich es nicht. Oh, DJ bei mir. Ich sehe das Ja, Future nein, und der Neymar. Herrgott, oh Gott. Dort, wo nämlich die Trace Echt, das Spanky nicht aus den Augen lassen. Danke, ist immer noch da, ja. Ja, ich fühle mich wohl mit. Ich komme da gar nicht weg. Ich will nicht zwischen euch sein, ihr könnt beide sein im Fall. Ja, hä? Wieso kuschelt ihr eigentlich da im Dunkeln? Wer hat's geschossen? Nein. Und Hey, der das- Anschu? Jemand angeschossen. Oben hat jemand geschossen. Aber es war keine Schrotflinte gewesen. Das Bank ist bei mir. Ranu an, gesäckelt. Ich bin immer noch hier, bevor am Schauen war, wer ob jemand etwas geschossen hat. Danke, ist immer noch. Ich bin auch noch auf dem Dach, Detektiv. Ah, der Toppen, der Siu ist es. Weißt du das dort? Der Siu hat auf uns geschossen. Ja. Nein, okay, gut. Nein, hallo? Bank ist! Banky. Ja, warte, nein, warte. Ich habe den Spanky. DJ! Wir sind jetzt alle so ruhig. Wo du auch rumgelassen hast. Oh Mann, die Map ist so verwinkelt. Ja, nur noch 8 HP gehabt, nicht viel können machen. Scheiß Banky wieder einmal, Mann. Das ist doch das Ju gesehen. Super Taktik da. Oh nein, ist aus Versehen gesehen. Nächstes Mal verschießt sie dich. Ja. Ja, du bist immer low gewesen dann. 37, das ist schon genug low. Ja. Ein Schuss wieder. Oh, du hast Fallen aufgestellt. Oh, nice. Bauen. Ich hab zwei Trip Mines dort. Ah, geile Map. Ah ja. Arme Gay. Ja, Unschuldig. Lustig so Zeug. Traitor. Ja, das ist sehr gut gesehen. Was? Wollen sie mich verarschen? We're preparing. Ja, eben. Da eine ganze Runde lang. Weißt du, Nein, wenn das gut. mehrere Leute machen, dann ist es so richtig verwirrend. Wieder abgeschossen. Ja. Nein, nein. Traitor. Detective. Traitor. Unschuldig. Osti bei mir. Osti und Name bei mir. Ey, hör auf, ich gehe da runter. Ist mir egal. Name bei mir. Also bei mir. Oh, da unten wird geschossen. Oh, was ist das? Man, Ich hab sie Detective schon und Osti. geschossen, er hat mich angegriffen, Mann. Ich hab noch drei Leben. Er war Traitor gewesen. Nice, Spanky. Sehr gut. Ich hätte nie gedacht, dass der Siege so schlecht kann schiessen kann. So hat ja halbes Magazin und mehr abgelassen. Weißt du, mich killt er fast beim ersten Schuss. Aber drei Leben, okay. Ja, nur noch drei Leben, ja. Du bist easy Futter. Du kannst Bait spielen. Nein, bei mir. Name auf dem Dach. Da noch. Anulu. Ich bin Detective. Ja, ich sehe es. Beobachte euch. Ich probiere da, weißt du, Szenen zu beobachten, dass wenn einer sich verrotet, dass ich das ausplaudern kann. Dafür müsste etwas passieren natürlich, das ist das andere Problem. Ah, kannst nicht sprayen. Oh, auf mich wird geschossen. WTF, was ist Ist das? gestorben. Frankie ist gestorben. Irgendjemand geschossen, mich auch noch getroffen. Mit Shotgun. Irgendjemand geschossen. Oh. Hast du Also, Nein, mehr ist da, nein, mehr ist da. Wer hat da geschossen? Irgendjemand hat mit Shotgun geschossen. Und mich auch noch getroffen. Oder? Weil ich habe nicht geschossen, ich habe immer noch meine Magazin voll. Da oben ist noch der Osti. Osti vielleicht? Mit Shotgun. Oh, Osti ist's. Gut, Osti jagen. Ja, Osti ist so ruhig. Ja, er sagt nichts. Bin Er hat kein Gift angelassen, Achtung. Ja, ist gesehen. Osti ist gesehen, confirmed. Haha, see you, Joy. Oh Gott. Warum schiessen ihr auf mich? Ich hasse die M4, mit der kannst du nichts. Weißt du, Und dann hinter auch noch, meinem wo ist Rücken der? höre ich Ah, das ist ja- brrrr, dann denke ich, hä, drei mich um, sagt das Joy. Dann merke ich erst, dass er schießt. Ich habe es probiert, im Lärm zu machen. Ja, lustig gewesen, dass du das nicht von Anfang an gecheckt hast. So, also. Hä? Ich habe vorhin gesehen, dass noch jemand anders dort unten ist. Ja doch, das Bank ist plötzlich kommt, hat ja gesagt, er hat nur noch 3 HP und durch das, dass er einen Streuschuss gesehen ist und A sicher nicht geschossen hat, bin ich automatisch auf dich gekommen. Ja, eigentlich hätte ich dich sollen beschuldigen. Also beziehungsweise auf dich gekommen, ich habe gewusst, ich bin's nicht. Irgendjemand hat mit einer Shotgun geschossen und dann müssen in der Nähe sein. Ja. Und dann noch volles Magazin gehabt, hätte ich können beweisen, dass ich nicht geschossen habe. Ich dachte, ich habe Schwein gehabt. Osti bei mir. Ja, ich bin im Fall preparing wieder. Die ganze Ich sehe gar niemand, weißt du das? Südschön bei mir? Was, wieso die ganze Runde? Einfach so. Ino, Südschön bei Saso mir, bei mir, Südschön bei mir, Saso. Südschön bei mir, Südschön bei mir. Hallo. Soll ich mich rächen für die letzten paar Mal? Ding ist doch Nein, am Dach. Der, nein, hä? Okay. Wenn ich tot bin, ist der Der Nein, Ost ist dort und... Nein, gut. Traitor. Saso immer noch bei mir. Ja, ich muss Ja. ein bisschen schauen, was du machst. Osti. Da ist Spanky. Detektiv. Osti und Ich bin da Nein. oben. Dann liege ich wahrscheinlich da oben. Dann schon bei mir. Bist du am Machen, hä? Dass du rumgestanden bist? Ich bin am Abchecken, weil du hast plötzlich das Geländer umgekehrt. Etwas schießt! Auf dem Dach ist das gesehen. Geh mal rauf. Ich habe das YouTube wieder gefunden. Das ist also bei mir. Warte mal Ja, schnell, das wo ist gut. Ist da hinten? Oh, da hinten ist noch jemand. Ah, warte. Ah, warte, du bist backt. Ah nein, da, der Amtschuh ist da, der Amtschuh ist da Oh. und... Nein, nein, low. Detective hat's geputzt, hä? Nein, du bist verwundet. Die Bank ist Detektiv gewesen. Der ist tot. Hä? Ja, nur Nein, wieso bist du? Es gibt zwei Sachen herauszufinden, ob es ist. Entweder ein Verschießen oder warten. Bis er uns verschießt. Ja, wenn wir abstimmen, was machen wir mit dem? Das ist ein bisschen Nein, verdächtig. nein, Abstimmung, Wir das gehen kommt nur auf vom in die Traitor. Traitor-Falle. Nehmen wir bei mir. Ja, Traitor Room, genau. Und dann tut der Anschuss Gas loslassen, genau. So sieht's aus. Genau, und dann sterben wir alle, ja. Oh, weißt du das, Jutschai? Wo ist das Banky gestorben? Der Anulu ist so ruhig in letzter Zeit. Ja. Anulu auch tot wahrscheinlich, oder Traitor. Meistens so, wenn er ruhig ist. Wo hat jetzt jemand auf mich geschossen? Der vom Dach gekommen oder so. Gehen wir wieder ins Haus. Oh, ich hab da bei mir. Das Jutschai, okay, gut. Hm. Jutschai verfolgt mich, Anschuh bei wahrscheinlich mir. kein Traitor. Da ist ein Leiche. Spanky, gut, das ist Spanky Leiche. Ja, da habe ich schon confirmed. Ja, ich Da schau mal Anulu grad, habe ob ich ich noch was gefunden. finde. Und das ist die Danulu. richtige, wo der Neymar gekommen ist. Oh, Neymar, okay, Neymar vermutet, dass er auf verdächtig ist. Was machst Ich du? habe ihn jetzt nicht mal getötet. Und er war Traitor gewesen. Okay, gut. Machen uns das hier. Anschu ist sehr verdächtig gut, gewesen ja. wegen dem Trader Room Vorschlag. Anschu ist ruhig. Ah, sie ist tot. Oh. Osti? Oder Sue? Sue Joy. Oder Alter, Osti. ich habe jetzt gerade den Neymar getötet. Jo, Osti, okay. Gut, der Osti ist confirmed am Fall wahrscheinlich. Also, ich würde es behaupten. Ob es glauben, ist die andere Sache. Der Osti Du wird kannst- sicher nicht glauben. Du kannst auch so einer sein. Ich hätte dich schon längst verschossen, so oft, wie ich dir hinter reingelaufen bin und du mich nicht gesehen hast. Aber ja. Wie gesagt, kannst glauben, was du willst, kannst auch Osti ist bei mitverschießen. mir. Ja, Osti ist. Juju hat noch. auf mich geschossen. Ein Scheissdreck. Du hast auf mich geschossen, ganz Alter, ehrlich. ich drück dort doch nicht den Traitor. Wo ist der Osti? Wo ist Doch. Der ist, ich hab's gesagt. er? Ja, Nice. schön, dass ich dich noch gesehen habe, Osti. Ja, das habe ich gesehen, wegen dem hast du ja nichts mehr gesagt. Ja, habe ich genau mit der falschen zwei vom Dach getroffen, Mann. Ich denke, ey, das geht's ja nicht. Der schießt mir den Kopf dran, der steht nebendran, ey. Ich hab dich gerecht, Future, ich hab dich gerecht. Sehr schön, merci. Meine Maske hat jetzt gar nicht gebracht, so, auf dem Dach liegt noch jemand. Ah, es ist ja das Banky, oh. Das hat mir niemand geglaubt. Wow. Innocent. Mhm, ich Is auch. preparing face Preparing durch bin ist. ich immer. Is preparing face durch ist, habe ich gesagt. Das Preparing aber. Oh, da wird schon geschossen. Ja. Das ist der Geist von TDT. Hey! Innocent. Auf Schießen. Unschuldig. Unschuldig. Entschuldigung. Ja, ich glaube auch unschuldig. Wie wir lügen die ganze Zeit, hä? Ja, muss ja. Anulu da bei mir. Was, du bist wer, noch vor wie, am wo? Bewegen. Oh, Spanky, Ah ja, Sasa. Spanky bei mir. Joy bei mir. Zeit auf mir, Spanky bei mir. Oh, Osti ist bei Ich habe mir, den E-Mail ja. gefunden. Gang auf den Steg Auf dem Dach oben. Ich drehe nicht mehr. Nehme bei mir. Ah, Achtung! Osti bei Nein, mir. nein, Sujo ist das. Sujo. Der Anschu. Ah, der Tandschuh. Ah. Ich Juju, auch. was hast du im Schild? Was hast du Nicht. da vor gehabt? Was hast du vor gehabt? Du bist da so um die Ecke gekommen. Anschu, Parat zum Abschießen. wir müssen das schon jetzt im Auge behalten. Oh, Handschuh stehen und Spanky. wie unschuldig. Er hat dir gerade von der Seite den Kopf schießen, weil du da irgendetwas am Boden rumgefummelt hast. Ich glaube auch. Baut dich im Auge, Junge. Oh, Anulu noch. Was, wie, Party. was? Ah, alle zusammen. Haben wir jetzt noch keine tot oder haben wir noch keine Sind alle noch am Leben. Ernsthaft? Haben wir ganz Geschossen vorsichtige. worden. Ja. Können Da da ist Dings jemand sehen, gestorben, oder? Bombe, Ja. Granate. Banks Spanky ist ist tot. tot. Das Bank ist tot. Banks Denke ist tot. ich bei mir. Jo ist bei mir. Der Ding ist bei mir, weißt du? So. Okay. Warte mal, wie ist der gestorben? Vor allem weißt du, der letzte, der noch gesehen hat. Ich glaube, Ja. ja. Anulu hinter drin. Detective ist dabei gewesen. Ich glaube nicht, dass der Detective auf ihn geschossen hat. Und sonst noch? Oh, nein, mehr da. Der Anulu ist noch in der Nähe gewesen. Der Detective ist der Anulu in Detective dem Fall, okay. tot. Was, Nein, Ranulu in Anulu dem ist bei Fall? mir, schießt nicht auf mich, okay. Ich weiß nicht, Anulu ist bei mir. Sorry, bin drauf. Ja, ich sehe euch zwei. Ja, nice. Ist nur der Anulu, der Ja, noch in Anu der Nähe sehe ist? Da so. Na, Anulu und ich sind natürlich dort gewesen mit Anschu, aber Aber vorher hat niemand geschossen, oder wie? Nein. ich kann es bezeugen. In dem Fall, was haben wir noch? Nein, mehr. Osti. Ich bin vorhin schon drei oder zweimal hintereinander gewesen, es langt. Ja, das ist jetzt einfach das, was verdächtig ist. Nicht, wir sagen nicht, es sind definitiv Ah, okay. Ja, du. Da bin Weiss ich jetzt ich nicht, ja. verdächtig. Ich hab gar nicht gemacht. Weil du nicht in der Der Nähe Ding kommt. gesehen bist und ich habe dann Lu gesehen. Okay, nein, warte, ich bin eigentlich theoretisch auch verdächtig, weil ich nicht Ah, in der Nähe nein, gesehen bin. Bei mir. Oh, ihr seid schon? Wenn jemand immer Ding. Future ist bei mir. Weiss ich immer, wenn jemand aus der Decke rennt. Und nein, mehr auch. Ja. Was ist Nein, mit nein, mir? so, es läuft so Du bist sicher. auch bei mir, der Anulu ist bei mir. Nein, ich suche eine blöde hure Scheisswaffe. Er hat geschossen. Nein, mehr kommt auf mich zu, nein, mehr kommt auf mich zu. Hat aber irgendwie nicht ausgerüstet. Okay. Wer lebt da alles noch? Ja. Ich lebe noch. Wo ist echt der Anulu hin? Ich bin am Rumlaufen. Im Kreisli gesehen, es sieht seit 10 Minuten kein Mensch. Ein Schalldämpfer gehört. Ja, hab ich auch gehört. Mir ist gerade jemand. Der Anulu. Ist bei mir. Ich tot bin, ist der Anulu. Ich weiß aber nicht. Wow! Du kannst mir dann keinen Bär aufbringen. Oh, wer hat jetzt da auf mich geschossen? Anschu? Anulu ist auch wieder. Anulu probiert aus der Deckung zu rennen. Anschu? Anschu? Okay. Anju, bei mir. Der Anulu. Nein, nein, hast du mich jetzt müssen gesehen? Geht's doch nicht. Nein, nein. Ja. Lebt überhaupt alles noch? Ja, der Anschu lebt immer nicht mehr. Bin der Trader. Soll ich sagen? Vernichter. Bumm nur. Ja! Ich hab keine Waffe mehr in der Hand gehabt. Ich hab's noch fast vermutet, darum bin ich so aggressiv vorgekommen. Nein, scheiße, ich hab mich verklickt. So, schon sind wir wieder am Ende von einer Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, euer Nulu. Ja, ciao, ciao. Tschüss zusammen.